Happy Birthday, Kerstin Ott! Die Sängerin wird heute 41 Jahre alt. Die gebürtige Berlinerin erlangte große Bekanntheit durch die 2016 erschienene neu gemischte Version ihres Liedes Die Immer Lacht. Diesen schrieb sie bereits 2005 für eine erkrankte Freundin. Das DJ-Duo Stereo-Act entdeckte den Song Jahre später und nahm ihn neu auf. Diese neue Version hielt sich mehrere Monate in den Top Ten und zählt zu den meistverkauften Singles Deutschlands. Kerstin Ott nahm 2019 an der Tanzshow Let's Dance teil und belegte den zehnten Platz. 2017 hat sie ihre langjährige Freundin Carolina Köppen geheiratet. Ihr widmete sie ihr Album Ich muss dir was sagen. Zusammen mit ihrer Ehefrau und deren zwei Töchtern lebt Kerstin Ott in Schleswig-Holstein. fondative Kerstin Engel